So, hola Caballeros und willkommen im Spanisch Grundkurs. So, heute wiederholen wir noch mal ein bisschen die Basics vom letzten Mal. Da ist ja der eine oder andere noch nicht so ganz sattelfest gewesen. Das macht nichts, darum sind wir da. Mach doch du da vorne bis gut. Gerade der Anfang, best direkt auf Spanisch. Also, wartet. Hola amigos. Me gusta una cerveza grande. Hey, muy bien. Da hat einer aber fleissig gelernt übers Wochenende. Gut. Rüdiger. Buenas noches, guapa. Soy un pepino. Ja, das würde ich so aber auch gescheiter nicht sagen im Fall. Du, Alfons? Hola e buen dia, Escoba. Guten Morgen, Bese. Ja, ich hatte die Woche nicht so Zeit gehabt zum Spanisch lernen. So. Ja, du, das ist schon klar, du musst ja etwas Wichtigeres zu tun, gell? Komm, lass mal den Fachmann her. Guapo, quieres so ein bisschen Flamenco tanzen zusammen? Da ist halt etwas anderes, gell? Wenn ich jetzt wissen, wo das WC ist, dann sage ich: "Donde está el culo?" Hat mich nämlich gestern eins auch blöd angeschaut, als ich gefragt habe.